Hey Leute, was geht ab? Beim zweiten Unboxing sind wir schon. Ich wundere mich, ich habe hier schon etwas aufgemacht, dass es nicht so schwierig ist. Leute, ich bin für eine Weile abgetaucht, aber jetzt ist es wieder soweit. Aber ich sage keinen Grund, warum ich jetzt so lange keine Videos gemacht habe. Weil das ist egal. Ja Leute, das zweite Unboxing und Leute zur Info, wir haben die 30 Abonnenten geknackt. Also eigentlich schon 32. Und ja, wir machen ein Special. Aber das kommt, glaube ich, erst vielleicht am Montag oder am Dienstag auf. Ich weiß es nicht. Aber Leute, jetzt packen wir erstmal aus. Oh, ich muss euch mal kurz weglegen. So, ja, das ist ein Bowser Junior. Wie ihr bestimmt im Anfangsbild schon gesehen habt, das ist die Bowser Junior. Ja, und jetzt kommt der zweite. Wundert euch nicht, ich habe 2 von dem bestellt, aber ja. Ihr werdet später den Unterschied, glaube ich, merken. So, jetzt kommt der dritte. Das ist der Bowser Junior von Mario Sunshine. Ja, er trägt ja so einen Pinsel und so eine Maske. Und ja, Leute, das sind die 3 Bowser Juniors, die ich ja jetzt hier bestellt habe. Und ja. Und jetzt werden wir sie erstmal auspacken. Okay, Leute, mit welchem wollen wir anfangen? Lass einfach mal mit denen anfangen. So, okay, ich glaube, dann müssen wir wieder... Ja, mit einer Hand ist das schwierig. Ich glaube, ich muss mir mal ein Stativ bestellen oder so. Kommt ihr ab! Ja, Leute. Den Bowser Junior habe ich bestellt. Und guck mal, er hat jetzt so ein Lätzchen, das so richtig aus geilen Stoff besteht. Und dieser Bowser Junior, den wir gleich auspacken. Aber erstmal den hier, der hat so ein... Ach, das zeige ich euch gleich. So, dann packen wir den erstmal aus. Ich glaube, da müssen wir auch wieder so ein bisschen rumfummeln. Ja, vielleicht schaffe ich das auch dieses Mal mit einer Hand. Komm schon. Ich habe eine Idee. Wenn ich das mit einer Hand jetzt schaffe, den auszupacken, müsst ihr abonnieren. Okay, dann, ich glaube, wir müssen das hier aufmachen. Komm schon. Der Herausforderung. Ja, Mann, komm. Ach, komm. Ja, ich berühre ihn. Ja, komm. Ja, Leute, ihr müsst abonnieren. Okay, ich habe ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, ein bisschen geschummelt, aber Mann, ist mir egal. Abonniert trotzdem, wenn ihr wollt, aber ja, ich mache auf jeden Fall ein Special. Und ja, das ist der von Mario Sunshine. Und ja, jetzt packen wir den aus. Trommelwirbel, ein Bowser Junior, den ich ja gefühlt jetzt schon ab. Endlich bist du hier die Folie losgeworden. Und ja, Leute, das sind meine 3 Bowser Juniors Plüschis, die ich jetzt ausgepackt habe. Und ja, naja, wer sieht hier am dümmsten oder hässlichsten aus? Schreibt's mir in die Kommentare. Also ich glaube, ich sag hier, ja, ich glaube, der sieht am hässlichsten aus. Und Leute, guck mal, er hat jetzt so ein anderes Lätzchen, was gefühlt sowas von auf dem kacken Stoff besteht. Und ja, die Schilder werde ich dann später abmachen. Aber Leute, das war mal ein Unboxing zu ein paar Bowser Juniors Plüschis. Ja, ich habe so wenig. Ich habe gerade mal 5 Bowser Junior Plüschis. Mein Mario Plüsch Kollektion Video 2026 hatte ich ja 4, aber ich habe noch einen dazu geholt einfach. Und Leute, wir sehen uns nächstes Mal bei meinem Special.